Jojo Leute und willkommen mit einer neuen Aufnahmesession von meinem Let's Play. Ja. Mit neuen Grafikeinstellungen wie das erste, wo ich nicht mehr sollte es so laggen wie vorher. Und unsere Zufriedenheit ist ziemlich am Arsch, unter uns gesagt. Leider. Ausser dieser Provinz. Und ich nur eine habe, leider. Und da unten ist es ja ziemlich schlecht. Hm? Warum ich meine Leute gerade so säuch habe? Wieso? Wieso? Egal. 11:20, 13:20. Ja, super. Du könntest vielleicht mal schauen, was so läuft da. Ja, zu wenig Geld wahrscheinlich. Ja. Ja, schauen wir. Ich möchte die geile Stadt schon reden. Ja, wenn wir die Stadt wieder erobern, dann hätten wir ein bisschen Vorteil wieder. Und die müssen wir auch mal reinnehmen. Ein vereintes Gallien. Also wir müssen schon mal eine Provinz vollständig haben. Die Räter gibt es auch noch. Verschleißbericht. Oh, nee. Das ist nicht so gut. Kriegsjungfer hat ein bisschen Sachen gewonnen, okay. Provincia, unzufriedene Leute. Ja, noch mehr unzufrieden werden wir es, glaube ich, nicht wirklich machen. Rätzer. Da oben. Da sind sie auch schon. Voll. Und da sind die Reverer. Okay, wir können ja mit denen mal ein bisschen handeln. Gallien ist unser aller Mutter. Genau. Sst. Gehen wir mal dort rüber und schauen ein bisschen. Ah! Und ihr heilt endlich mal wieder. Was erforsche ich da eigentlich? Ah, minus 30% Verluste auf Verschleiß durch Belagerung. Ah, ja. Nichts dagegen. Das könnten wir da eigentlich. Keltische Krieger vielleicht mal noch ein bisschen. Keltische Plänkler haben wir nicht noch genug. So. Dann könnten wir das einmal noch bauen. Noch einfach in zwei. Also. Ja, voll easy. So. Wie sieht es mit unseren Beziehungen aus? Sehr freundlich. Am netten. Guter edler Freund, welche eine Ehre ihr uns erweist. Kommt und sprecht, auf dass die Geister eure Worte hören können. Ah. Das ist nicht so schlecht. Ich muss noch stärker werden. Ich kann das machen, sonst ist es chillig. Ah. Bündnis niedrig. Ah, das System ist noch ein bisschen noch nicht so ausgereift zum Teil. So, was haben wir da? Piktonen, was haben wir da? Piktonen da. Willkommen, würdiger Freund. Oh! Lasst Nein! Euer Volk ist der. Warum nicht? Warum? Warum? Schau, ich gebe dir noch Zahlungen. Da, 300. So geil. Nein. Okay, das müssen wir machen dann mal. Wenn wir ein bisschen mehr Geld haben. Das finde ich chillig. Aber das könnten wir machen, dann hätten wir noch die ganze Provinz. Wenn das klappt, müssen wir noch ein bisschen stärker werden. Von der Nahrung her sieht es immer noch gut aus, eigentlich. Wie kostet das? Ja. Ordnung. Ich kann überall Minusordnung leider. Aber egal. Du bist schon gelaufen, ja. Pff. Die Macht des Herakles. Okay. Sind das alles Söldner oder was? Okay. Die sind irgendwie so eine Mischung. Was ist das eigentlich? Schrein des Cernunnos. Okay. Gut, nächste Runde. Und ich glaube, ich tue jetzt mal die Runde rausschneiden. Wir sehen das. Da sind wir wieder. Pontos ist zerstört worden. Grossen Nahrungsspeicher haben wir. Das finde ich chillig. Wir haben wieder ein bisschen etwas rekrutiert. Und Pontos ist zerstört worden. Und Markomannen, wo immer das sollte sein. Jui. Und da müssen wir mal ein bisschen, nicht vielleicht in unserem Geld schauen, aber vielleicht machen wir das gehabt. Barbarischer 100. Öffentliche Ordnung, da hinten. Was ist das? Ja. Hain der Barden. Ja, aber ich da ein bisschen mehr Sachen bekomme, dauert es ein bisschen. Und bei uns liegt jetzt das Telefon wieder, aber ich habe jetzt keine Lust zum Abnehmen. Punkt. So. Wie sehen eigentlich meine Beziehungen zu den Leuten da aus? Unfreundlich, das finde ich chillig. So, Piktonen. Was läuft mit euch? Konföderation beitreten, Zahlungen. Kommt und sprecht, auf dass Ich komme all mein Geld. Wow, chillig. Und wir haben ein bisschen mehr Land bekommen. Tschiktung. Und ein bisschen mehr Leute, he? Handelsabkommen aufgelöst. Der Handel mit dieser Fraktion ist nicht mehr möglich. Hey, wieso echt? Ich habe jetzt zwar kein Geld mehr eigentlich, aber ich habe gedacht, ich volle Provinz. Nein, leider nicht. Aber für das könnt ihr mich gerade schon speichern. Da, Let's Play. Chillig. Kampflos mein Gebiet grössert. Nicht schlecht, nicht schlecht. Hey. Und da in einer Runde haben wir auch noch da grössere Schmiede da. Und du überlegst es dann zweimal, wenn du mich angreifen willst, weil ich dann recht mächtig bin, he, mit der Zeit. Ich mit meinen drei armseligen Regionen. Genua haben wir noch getroffen. Was haben wir da? Ligurien. Hat er irgendwie Bock, um ein Handelsabkommen zu machen? Euch willkommen, würdiger Redner. Ja, haben wir schon. Ich höre euch zu, Schutzbündnis. weil euer Volk als ehrenhaft bekannt ist. Dankeschön, Dankeschön. Militärisches Bündnis, wenn wir wahrscheinlich auch nicht. Nein. Militärischer Zugang. Wir sind noch dumm da. Zahlungen. Ich will keine Zahlungen euch geben. Schutzbündnis wollt ihr auch nicht. Massilla. Schutzbündnis? Nein, doch nicht. Na gut. Wie steht es mit euch eigentlich da unten? Arvenacci. Ihr seid willkommen. Doch meine Vorfahren und mein Volk erwarten, dass ihr sinnvoll und ehrlich sprecht. Ja, was haben wir noch? Ein militärisches Bündnis. Die wollen alles nichts haben von mir. Rätsel da. Kennt ihr ja Rätsel? Das war ein Teil vom Graubünden. Handelsabkommen, komm da. Wieso willst du kein Handelsabkommen haben? Also, die Rätsel war ein Volk, das ja, im heutigen Kanton Graubünden gesiedelt hat, zum Teil. Also eigentlich zum grössten Teil, ja. Also eigentlich Schweizer, wenn du so willst, Urschweizer. Urkeltenschweizer. So. Weil wir ja eigentlich jetzt, sind ja Germanen gewesen, die dann eingewandert sind. Wobei ich ja auch nicht hundertprozentig Schweizer bin, wenn du so willst. Viertel Österreicher. Aber gut, ist fast um die Ecke. Kappakodien, Kimmerer, Kolchis, Delmaten, Frigi. So, aufgebrachte Bevölkerung. Wo? Wieso? Hallo? Nur weil ich da eure Siedlung kaputt gemacht habe, oder was? Bibracte hat bessere Schmied, das freut uns. Keltische Krieger. Ja, da wird es leider auch nicht besser werden im Moment. Ausser da. -4 öffentliche Ordnung könnte man sogar noch machen. Vollstand durch Vieh. Wir können das aber leider auch ausbauen. Wachstum pro Runde könnten wir. Ach, Nahrung brauchst du einfach nachher. Alter, die Stadt, das gefällt mir gar nicht. Jetzt ist die Frage, welche Armee ist besser? Du hast das, du hast Plänkler. Und dafür hast du fast keinen Plänkler mehr. Ich könnte dir ein bisschen Plänkler geben. Und zwar du, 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 du. 19. Was haben wir? Das sind alles Heerbanner, hä? Ja, vielleicht noch so einen. So. Ein paar von den Heerbanner runter und zwei von denen nur so. Dann haben wir da die nicht so gute Armee und da haben wir die chilligere Armee. Jetzt hätten wir eigentlich auch nicht mehr. Ja! Wir sind immer im Minus, das finde ich super. Ich ehre meine Götter und meine Vorfahren. Ah. Und wir sehen uns in der nächsten Runde.